Der Onkel Sammy hat Sarah und der Jonas zum grossen Zmorgen eingeladen. Schön so grillieren zum Zmorgen, hä? Brunch sagt man dem, Brunch. Richtig, Jonas. Dafür gibt's heute kein Zmittag. Guten Morgen, die Herrschaften. Frisch pressten Orangensaft für drei Personen. Hey! Hallo, wer sind Sie? Wünschen Sie heute Spiegeleier oder lieber Rühreier, Herr Sammy? Das ist der Roboter Robi Bentley, mein neuestes Werk aus dem Erfinderschöpfli. Da liegt schon. Super! Heute gibt's kein Speck und Bohnen, heute gibt's ein gesünderen Fraß. Die Älplermakarone mit Käse, die sind ein Spass. Oh, die hat Petra sicher gern. Zum Mittag kann ich Pommes frites und Hamburger offerieren und zum Dessert Glacé. Nein, es gibt kein Fleisch heute, Kollege. Heute ist ein Veggie. Fischer. Was ist das? Guten Morgen, die Herren. Ich hoffe, Sie haben gut geschlafen. Herrschaft hindern. Das ist mein neuer Helfer, Herr Hauptmann. Darf ich vorstellen, Hauptmann Flammer, Roboter Bentley. Robby Bentley. Fritz Flammer. Vielleicht könnten wir gerade mal einen Tee machen. Nachher muss ich in die Stadt. Oh, so blöd, Sammy. Tee hat's keine mehr. Ah, tja, muss man zuerst wieder gehen posten. Kein Problem. Bentley, deine erste Aufgabe, gang zum Rösli Weber in den Laden go Tee posten. Der Rolli Weber ist wieder einmal vor dem Computer gehockt und hat gespielt. Unterdessen ist der Robby dunten zum Rösli in den Laden hinein. Guten Morgen, Frau Weber. Ich sollte Tee haben. Es pressiert. Ja, komm, hab nur zwei Hände. Wer ist denn dran? Ah, Rolli, du Sürmel, du hast mich so verschreckt. Bentley, Robby Bentley ist mein Name, nicht Rolli Bentley, Frau Weber. Ist etwas, Mami? Eine Maschine, die kann reden. Ich hab gemeint, das sagst du. Wow, ein Roboter. Mega. Einer, der noch reden kann. Kommst du vom Mars oder vom Jupiter? Hä? Vom Feuerwehrmann Sammy. Keine Angst, Mami, es ist wieder so eine Maschine aus dem Erfinderschöpfli vom Sammy. Am Nachmittag ist Petra Muckler ins Feuerwehrlokal gefahren. Da hat ihr der Jonas, der Robby Bentley, gezeigt, der gerade am Posten war. Ich fahre ins Feuerwehrlokal, muss etwas schweissen. Wollen Sie mitkommen? Sehr gern, Madame. Die Taschen sind ziemlich schwer. Gespässige Erfindungen macht der Sammy. So, Bentley, das kommt alles in Abfallkübel. Wie Sie wünschen, Herr Sammy. Hat denn auch noch Arbeit für ihn? In der Küche hat's genug Fett und Ruß. Dann könnt ihr mit dem gefährlichen Mittel hier gehen putzen. Ich probiere mal, ob ich die Garderobenfächli reparieren kann, Sammy, gell? Okay, Petra. Oh, kann ich Ihnen helfen, Herr Bentley? Oh, der funktioniert sicher mit einer Kassette. Ich hab's ja gewusst. Willst du mal etwas anderes sein als ein Helfer? Hä? Zum Beispiel Ritter oder Kämpfer? Ah, Kung Fu Robo, Herr Tempelritter. Das ist Bentley. Das ist nicht genau. Hä? Hey, hat's der Ausgang Spinnst? Aufräumen, han gesagt, nicht umschiessen. Hey, zum Glück trifft er schlecht. Der Schweiss ist schon noch ein Heidenbütz. Mehr als ich gemeint habe. Alarm, Großangriff vom Kung Fu Robo Tempelritter. Potz, Robby Bentley und Karate, was ist heute hier gefahren? Also, hast du doch gedacht. Ich glaube, ich ziehe ihn lieber. Hoppala! Rolli, deine Losereien sind also nicht immer lustig. Oh nein, nein, es brennt. Sammy, Erwin, Hilfe! Oh, also da ist unglaublich Feuer. Sammy, Erwin, Hilfe! Hörst, Erwin? Ja, es brennt! Es brennt, Hilfe! Hey, das ist der Petra ihre Stimme. Erwin, komm, los! Das ist höchste Eisenbahn. Erwin, es ist zu heiß, da kann ich nicht rein. Aber der Bentli könnte rein. Er könnte wenn er wieder würde funktionieren. Ah, heb mal den Schlauch, Erwin. Komm. Schau, es hat jemand eine Kassette verloren. Wo ist jetzt drauf? Oh, Serig braucht doch der Onkel Sammy für seinen Roboter. Du, im Feuerwehrlokal brennt's. Oh, komm! Onkel Sammy, ist das jemand im Robby seine Kassette? Hä? Genau, Potz, Robby, Bentli und Kassette. So, so Bentli gang zu den Kästchen hindern und hol Petra, aber schnell. Wie Sie wünschen, Herr Sammy. Viel Glück. Danke. Hey, der Bentli ist mutig. Ein richtiger Superman. Hey, der Bentli bringt sie raus. Potz, Robby, Bentli, du Held, er bringt sie. Ich has Feuer im Griff, Sammy. Oh, er hat sie wirklich. Gut gemacht, Bentli. Schau mal, Petra. Hoffentlich ist es nicht schlimm. Petra, hörst du mich? Was ist passiert? Das ist ein ganz blöder Streich gsi, Rolli. hä? Drum tust du jetzt gehörig putzen da. Verstanden? Oh, der ganze Raum. Ja, das hätte eine ganz schlimme Geschichte können geben. Überall blitzblank. Ja, du hast schön Glück gehabt, dass Zara die Kassette gefunden hat und dass der Bentli Petra können rausholen. Ja, ich weiss, es war ein Blödsinn. Ein schlimmer Unfall ist dank dem Einsatz und der Geschicklichkeit von allen Beteiligten noch glimpflich abgelaufen. Ich bin stolz, dass ich euch, Sarah und Jonas, kann die Ehrenurkunde von der Feuerwehr da jetzt in dem Moment bei dieser Gelegenheit überreichen. Oh. Danke, Herr Hauptmann. Danke vielmals. Gut gemacht, ihr zwei. Aber für den außergewöhnlichen Mut kommt der Robby Bentley das goldige Ehrenkreuz für die Tapferkeit über. Ja. Freut mich sehr. Freut mich sehr, freut mich sehr. Oh nein, die Hitze hat ihm nicht gut getan. Freut mich sehr, freut.